Zu unserem neuen Video. Wir testen heute Dunkin' Donuts, und zwar Valentinstag Yay. Edition. Mit so Herzchen drauf, voll kitschig. Und jetzt tun wir als Erstes lesen, was drin ist, welche Geschmacksrichtungen. Also, Weil wir haben gelernt, dass wir lesen tun. Also Sweetheart Sprinkle, Shell with Chocolate Filling, 20% with Coating and Sugar Topping. Okay, interessant. Also mit Schoki. Ja. Ja. Pink Passion haben wir Shell with Chocolate Filling, with Coating, Sugar Topping. Genau das Gleiche. Ja. Also wir haben zweimal das Gleiche drin. Yay. Dann haben wir Shell with Cheesecake Floral Filling, Oh, Coca Cheesecake. Coating and topped with Chocolate Sprinkles. Dann haben wir Valentine's Cheesecake Genau das with Gleiche nochmal. Shell with Cheesecake Floral Filling. Ja. Ja. Wir haben einfach zweimal das Gleiche. Okay, gut, es sind einfach nur zwei Sorten. Von denen. Aber wir tun trotzdem alle Wir tun anbeissen. alle probieren. Alle, die wir testen. Wo ist der Ausgang von den Alles. Babys? Die Babys mal befreien. Ja, ich kann mir fast den Nagel abgerissen, amazing. Ja, da wäre die Öffnung gewesen. Hannelore. Ja, Gott sei Dank Boden rühren. Stell dir vor, es geht einfach. Stell dir vor, sie gehen jetzt alle ab, ich wäre so dumm, was soll mir noch Tschüss. passieren? Oder merci Donuts. Keine Donuts mehr. Oh, Süß. Zuckerschock. Ja, Zuckerschock. Zuckerschock. Look at these beauties. Take it, please. Take one. Ich sterbe. Fangen wir mit dem an. Schoki. Ja. Weil das hat sie nicht gern, dann hat sie das Schlimmste hinter sich. Genau. Und da ist einfach noch ein Herzchen drauf. Gut, Aber das ist einfach von einem anderen okay. Ich will die Claudis. Und wir machen es jetzt wie beim letzten Mal. Jeder tut eine Seite anbeissen, Corona-konform. Ja. Also ich habe keine Füllung verwünscht. Ich will nicht bestellen. Warte, ich muss nochmal abbeissen. Bis jetzt schmeckt es nach normalem Donut mit Schoki. Es hat ja Füllung drin, aber ich kann nicht sagen, was es ist. Vanille. Und Vanille. Ja, Vanille. Und sonst schmeckt es wie normaler Donut. Es ist einfach neutral, nicht irgendwie nach Himbeer, Schoki, schmeckt mir auch nicht stark. Weiter geht's. Next. Wie hängt es? Und der schmeckt echt wie nach Himbeer, Erdbeer. Special Effect. Ganz wenig. Aber eigentlich schmeckt es genau gleich. Also die zwei sind die gleichen. Einfach mit anderem Guss. Und dann nehme ich jetzt den pinkige Und ich nehme mit der Herz. Mit den glitzernden Sparkles drauf. Also kennt ihr noch nicht. Und das ist in dem Fall Cheesecake. Buh. Nein, ich habe Cheesecake. Ja. Hat überhaupt Der schmeckt genau gleich wie die anderen da. Es schmeckt immer noch Cheesecake. Nein. Schmeckt genau gleich. Es schmeckt einfach noch nichts mit ein bisschen eben Vanille wie der andere. Mit ein bisschen nichts. Das ist auch ein Bläschen. Next. Wow. Wow. Wow! Genau gleich. Ja. Also, Fazit ist, alle vier Donuts schmecken genau gleich. Das heisst, eigentlich ist das gar nicht wert. Das letzte Crunch ist ein bisschen, was ist schon Es ist ein bisschen crunchy wegen der Dinger drauf, der Streusel, aber es schmeckt nicht nach Cheesecake, es schmeckt nicht nach Schoki, es schmeckt einfach wie ein knackiger Donut mit ein bisschen Guss. Alle vier. Und ein bisschen Gedöns drauf. Ja. Bim, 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 bim. Also die Weihnachtsedition ist definitiv besser gewesen. Definitiv. Definitiv. Auch spannender von den Geschmacksrichtungen mit Orange und so, das weiss ich noch. Voll. Und das ist echt so, Und dann war Nein. so karamellomässig gewesen. Und das ist einfach nur langweilig leider. Ich bin enttäuscht. Ja. Ich bin wirklich enttäuscht von dem What the fuck, ich habe mich so gefreut und jetzt Das ist meine Meinung dazu. einfach nicht. Ja. Ja. Schade, schade drum. Der Setti tut auch noch etwas dazu beitragen. Testet das jetzt auch noch. Ich finde den mega geil im Fall. Die Körnchen drauf sind gut. Cremig drin dran, das ist voll nicht wie sonst. Das ist völlig immer mega fest. Du musst da reinreden, Setti. Nein, nicht Ja. Nein, nicht. Simon ist so. Ja, mal Creme ist schon geil. Creme ist Ja, wirklich Creme ist gut. geil, aber. Ja. Das Gedöns oben drauf, okay, das nicht. Ja, und der Rest auch nicht. Wenn du nur Teig hast. Immer. Also, Fazit von dem Ganzen. Es ist das Geld leider nicht wert. Gar nicht. Also Leider. kaufst du lieber einen einzigen und hast Ja, wo alle sonst anderen nicht. auch gegessen. Ja, oder zwei, wenn man das zweite ist, aber leider nicht so gut. Daumen runter. Aber nicht für das Video Daumen hoch. Daumen runter für die Dunkin' Donuts. Ja, Warum? leider. Es gibt so viele Arten, wie sie könnten das machen. Sie könnten es mit Himbeere machen, sehr einfach. Oder solche mit Erdbeere oder mit Krise. Ja, Aber es sind einfach alle genau gleich. Also voll einfach. Da ist Also, wie Himmel. der Beste erlebt, wirklich. Ja. Ja. Leider nicht so optimal. Schade, schade. Nicht so optimös, hä? Ja. Tami. Aber das ist schon wieder gewesen für heute. Und dann sieht man sich beim nächsten Mal. Ich denke, ganz viel Daumen nach oben an. Abonniert uns. Teilen, schickt es gerne weiter. weiterleiten, ja. Und dann sieht man sich beim nächsten Video. Tschüss. Tschüss.